Hallo zusammen, da ist der Chris oder der Crown Cletus. Ihr seht die zweite neue Map Foundation am Start. Vorhin auf Sanctuary ist es mir nicht wahnsinnig gut gelaufen. Mal schauen, ob ich da ein bisschen mehr Glück habe. Sie sieht fast ein bisschen aus wie Rust, hier die ganz kleine Map. He? Aber ist definitiv viel grösser, hat auch sehr viele verschiedene Höhenlevel und so. Und viele Punkte kann man fast von überall auf der Map einsehen. Also man muss doch eher ein bisschen vorsichtig sein. Mal schauen, wo ich hier herziehe. Ja. Ich meine, beim ersten Game, wie gesagt, auch diese Map habe ich noch nicht gespielt. Zwar ein paar Videos gesehen, aber eben noch nicht gezockt. Und beim ersten Game muss man da nicht zu hohe Erwartungen haben. Also. Jetzt haben wir gesehen, das C ist eher so ein bisschen hinten im grünen Bereich. Das A scheint dort irgendjemand zu sein. Ah ja, schau, da haben wir schon einen. Schön abkassiert. Teammate. Machen hier gute Arbeit. Schnell mal schauen, ob wir hier einen verwischen können. Ja, schau jetzt, dort ist wirklich einer. He? Die Frage ist nur, was mit dem abgeht. Ja, und markiert wäre er. Genau. Hey, nein, was hockt der dort? Hey, nein, ist das ein dummer Siech, Mann. Ready for deployment. UAV online. Jetzt haben wir einfach das Problem, dass sie ja alle da hinten sind. Ja. Gut, jetzt aufpassen. Hier in diesem Mittelbereich. Sie sind hinten schon wieder schön am Hocken scheinbar. Ja, hey, zieht noch mal die Loser rein. Das glaube ich ja nicht. Hey. Securing Alpha. Was ist das für eine Arschloch-Einstellung hier? Einfach mal im Ecken hocken. Wie ein Homo. Predator missile ready for deployment. So. Friendly Predator missile Mal schnell schauen, ob wir hier irgendeinen noch abkassieren mit dieser Geschichte hier. Jawohl. Jetzt war dort noch ein zweiter gewesen, nein, oder? We lost Charlie. Also, ah, Charlie. Ah, okay, gar nicht Alpha gewesen. Ja. Bin doch noch ein bisschen verpeilt, he? Alles ein bisschen fresh. Also, wir wissen, dass Gegner gerne hocken. Darum müssen wir da gut aufpassen. UAV online. Okay, die sind also alle weit weg von hier. Da sage ich doch auch mal, ausströmen hier. Ein bisschen vorwärts drücken. Das B ist hier schön in der Mitte hier bei diesem Zementcontainer. Hier, nein, meine Kollegen hocken auch schön im Ecken. Das ist jetzt ein schwules Getue hier. Ui, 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 ui. Und da. Ah! Hey, nein, Scheiße. Einfach mal rausgelaufen wie ein Vollidiot. Ja, das passiert schon ab und zu. So, sie probieren hier scheinbar auch auf dieser Seite durchzuziehen. He? Ja, genau da hätten wir ihn markiert. Kackwurst. Komm schon. Bürstli. Positions locked down. Hold your positions. Das war eher ein bisschen dumm gewesen, he? Ah, gut, da hätten wir es sauber. Losing Gut, C. jetzt ist das ein bisschen problematisch, wenn wir die hier voll dominieren. Losing C. Aber ja, man sieht gut, da ist ein Team unterwegs. Losing A. Und von dem her. Shit, 2, 2, 2, fuck! Hey, nein, das war eher eine schäbige Leistung gewesen. Aber schön wieder markiert, die Siech, oder? Dumm hergelaufen. Wo? Ey, nein. Ah! Losing Charlie. So. Immer cool bleiben ist das Motto. He? Da hinten sind sie vorhin gewesen. Dort ist jetzt aber mittlerweile ein Kollege. Oh yeah! Keine Ahnung, wenn ich das überlebt habe. Immer wieder schön. UAV recon standing by. Repeat. UAV. So, dort hinten ist ein Kollege abkassiert worden. Mal schnell schauen, ob wir dort etwas markieren können. Nein, dort scheint aber einer zu sein. Wo ist der Typ? Ah, da hinten kann man auch her. Hey, nein, das gibt's ja nicht. Dieser Claymore. Das ist ein schwuler Siech. Der Typ hat doch jetzt tatsächlich einen Claymore vor sich hergelegt. Schön. Haha, zum Glück ist er noch gestorben. Enemy sound Dumme Sieche. Claymore hergestellt und hinten dran gelegen. Das ist nur ein Angriffsmuster, hä? Dort kommen eben die richtigen Kämpfer. Securing Bravo. Warte schnell, da hinten, da hat sich wieder einer reingedrückt mit seiner MK14. Haben wir auch einen gehabt dort? Launch. Repeat. Predator. Securing Bravo. So, schnell mal schauen, ob wir hier einen können abfiedeln können. Ja, schau da hinten, wenn er hockt. Schau, wenn er hockt. Bravo secure. Hey, nein. Man hat einfach aber schon einfache Sachen Freude. Auch gerade wenn man so ein bisschen, hä, eine neue Karte spielt. Ich weiss, ich sollte doch ein bisschen mehr über die Gegebenheiten der Map erzählen, aber dir seht ja selber. Scheiße, Scheiße! Ah, ist selber leid, wenn man nicht schaut. Aber da hat man wieder das Gefühl, man sei Dr. Superman und dann, ja. Da ist ein C4 runtergeflogen, oder? Jetzt bin ich da gerade ein bisschen verunsichert. Also das ist noch ein guter Spot hier. Das muss ich wirklich sagen. Und dieser Vollidiot probiert die ganze Zeit über die linke Flanke, das glaube ich auch nicht. Losing Alpha, mal schnell schauen, ob wir hier aufs Abe sehen. Jawohl, so ist es doch. Yeah, nice. UAV online. Jetzt einfach hier nicht sterben bei diesem Umweg. Können wir hier chillig anholen? Ja, das längt nicht mehr. Da meine zwei Kollegen schon kräftig am Einnehmen sind. Doch, yes, noch schön abkassiert. Alpha secure. Oh, da hocken zwei schön, da hocken zwei schön. Komm schon. Yes. Also, ihr seht, schlussendlich bin ich nur so gut, weil das B105 Clanli hier noch dabei ist. Ist klar. Da zieht da irgendeiner unten durch, hä? Da ist einer doch unten reingegangen. Oder hat mir das nicht mehr? UAV online. Oh, da! Da! Hey, nein, Scheiße! Naja, oh, die koche ich auch schon ein bisschen zu lang. Ja, das war nichts. Schnell mal ein bisschen markieren. Nichts markiert worden. Mal hier noch schnell probieren. Auch nichts gewesen. Jetzt, wo sind die Siechen? Die hocken jetzt auch ganz hinten, hä? Securing C. Oben drauf scheint einer zu sein. Dort ist einer. Hostiles jamming our Ja. radar. C secure. Oben drauf, ich höre das Siech. Ja, schau doch. So kann es gehen, wenn man zu lange rumsteht. Friendly Predator missile inbound. Ah ja, nicht einmal. UAV online. Ah, da war auch einer gewesen. Das war ein bisschen spät gewesen, hä? Friendly Hind inbound. Okay, der ist weg, das ist gut. Suchen wir das auch nochmal. Die ist wieder drin. Leih geschossen, trotzdem überlebt, keine Ahnung wie. Oh, da. Oh, ja. Das war fast ein bisschen zu knapp gewesen, muss ich da jetzt gerade sagen. Was ist jetzt los mit meiner Predator? Ja, gut. Also, dadurch, dass die hier hinten in der Ecke hocken, spülen wir doch die jetzt gerade ein bisschen raus. Ich höre doch schon wieder jemanden oben durchlaufen. Du bist jetzt ein Schweinehund, Mann, mit deiner huere MK14. Durch die Mecke hocken, mit dem Schalldämpfer rausflüttern. Also mal schnell schauen, ob wir hier irgendwann einen guten Spot aufs B bekommen. Ja, so wäre er der gute Spot, aber ein bisschen spät gewesen. Ja, da bringen wir einen weg heim. Auch wenn wir jetzt gerade voll dominiert sind im Moment. Schön, der Charlie Heimer. Schnell schauen, wie es hier mit dem B aussieht. Jetzt weiss ich natürlich nicht, woher die Siechen kommen können. Ist gut, von vorne. So, da hätten wir ausgerasselt. Oh shit, von hinten, der MK14, wie viel ist der eigentlich? Virtual Legacy. Legacy, sogar noch falsch geschrieben, der Vollpflock. Naja. So. Also. Schnell mal schauen, was da als nächstes auf uns zukommt. Jesus Gott, hey, nein, drei! Drei! Richtig leid dumm rausgesäckelt. Also, hoffentlich einer markiert, ja. Oh, Schwein kann zweiten markieren, komm schon. Cobra ist auch nicht gut. Ja, mal schauen, ob ich da irgendwie kann. Über ist ins Gebäude, ja. Jetzt haben sie das Advanced oben, das heisst, sie sehen mich, weil ich ja der Hardline-Mitte bin. Ah, shit! Ja, genau. Immer wieder schön so Globis auf dem Spielfeld. Achtung. Oi, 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 oi. Was ist das gewesen? Was ist das gewesen? Was ist das gewesen? Ja. Ja, so verschießt man es aber. Hey, nein, der Typ, der hat jetzt huere Pech gehabt. Dass ich noch hat die Waffen wechseln und alles durchswitchen. Das war nicht schlecht gewesen. Also. Schnell schauen, hier hinten scheinen sie wieder zu hocken. He? Das Mongo geschützt. Hat jetzt der Kollege das Teil können knifen? Ja. Genau. Schön gemacht, Jungs. Securing Alpha. So. Wunderbar. Noch eine kleine Preddy zum Schluss. Ja, sieht gar nicht so aus. Die zieht zum B. Das ist ein guter Spot, der gefällt mir. Ja. So, leider ein bisschen dumm geschossen. Da kommt gerade die erste Preddy. Bounty in the air. Heads up. Enemy UAV spotted. So, jetzt noch einen kleinen Heli rauflassen. Ja, du, das geht doch vom Sträubsten. Care package on the way. Helicopter. Nein, was? Repeat. Helicopter ready for Hey, nein, das Messer habe ich schon in dem seinem Körper gesehen. UAV online. Ja, genau. Genau, ein schöner Headshot gewesen. Naja, man sollte sich nicht, an der sollte man nicht zu fest beklagen. 33,9 geht, glaube ich, ganz in Ordnung. Hier noch schnell der Final Kill von meiner schnittigen Cobra, die jetzt halt gerade abkassiert wird. Ja, gefällt mir gut, gefällt mir gut. Ja, also ich muss sagen, die zwei neuen Maps, die kommen gut. Die kommen wirklich gut. Vom Design, von der Farbgebung. Coole Sache, hat mir gefallen. Hoffe euch auch. Schöne zusammen.